Herr, es ist Zeit. Der Sommer war sehr groß. Signore, el Tempo, grande era la Sura. Leg deinen Schatten auf die Sonnenuhren und auf den Fluren lass die Winde los. Deponi l'ombra sole meridiane, libera il vento sopra la pianura. Befiehl, den letzten Früchten voll zu sein, gib ihnen noch zwei südlichere Tage, dränge sie zur Verendung hin und jage die letzte Süße in den schweren Wein. Facchi si accolmo ancora il frutto estremo, conciidi ancora un giorno di depore, che il frutto giunga a maturare, esprimi nel grave vino, l'ultimo sapore. Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben. Wird wachen, lesen, lange Briefe schreiben und wird in den Alleen hin und her unruhig wandern, wenn die Blätter treiben. Wird zack. Chi non ha casa adesso, non lavra, che è solo, a lungo sole dovrà stare. leggere nelle veglie e lunghi folie scrivere incerto sulle vie tornare dove nell'aria fluttuano le folie grazie a tutti